Das brauchen wir. Zum Essen nachher. Ja, bauen wir den Boden ein bisschen ab. Ein bisschen um. Ab, um. Ja, zuerst ab und nachher um, so. Ja, mein Lieblingsholz ist das jetzt nicht, das Weiße. Ich habe es nicht so gern. Aber, ja, ich hasse es auch nicht. Also mein Lieblingsholz ist eigentlich das von den Dschungelbäumen. Das ist so rötlich angetönt und das finde ich eigentlich, ja, am besten. Oder auch noch das Holz von den nordischen, so Tannenbäumen. Das ist so dunkel, so dunkler halt. Creeper. Creeper. Du stirbst. Verpiss dich. Ja. Unser erster Creeper, der in die Luft gegangen ist. Und wir sind nicht gestorben. Yeah. Like a boss. Nein, ich hasse die Viecher. Ich hasse die so sehr. Die sind so schlimm. Ich hab die nicht gern. So, jetzt brauchen wir noch schnell eigentlich Stein, aber da, so. Ich wollte nicht das Holz nehmen, das ich grad die Holzbretter, so muss ich es sagen, politisch korrekte Holzbretter, die ich vorher, ja, gemacht habe aus meinem Holz. Weil, oh, es ist einfach Verschwendung, wenn ich jetzt die einfach wieder verbrauche für so Sticks, dass mich echt die Erde kann schnell wegmachen. Nehme ich lieber die, die ich schon in der Kiste habe. Wenn ich hätte. Hopp, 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 hopp. Zack, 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 zack. Und unsere Farm, glaube ich, machen wir nachher dort unten. Das sieht so cool aus. Müssen wir zwar überall Erden hin tun, aber ja, das ist jetzt nicht so schlimm, finde ich. Ah, nein. So, du gehst auch noch weg. Keller machen wir sicher nachher auch noch. So. Ich frage mich grad, wie ich mein Haus sollte bauen, so viereckig mässig oder nein, ich glaube, ich baue es nicht viereckig. Aber ich sehe es gerade. Also ich baue es auf jeden Fall schon mal ein bisschen asymmetrisch. Das ist klar. Jetzt, wie viel haben wir noch? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6. Ja, nein, sogar grad. Perfekt. Ja. Gut, dann machen wir so noch. Nein, nicht so. Anders, so habe ich wollen. Wir können ein bisschen aufnehmen, habe ich gerade gesehen. So. So, nein. Ich sehe es immer falsch, es ist schlimm. So, so, so und so. So, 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 so. Das habe ich aber in einer anderen Welt gemacht und das hat mir noch gefallen. So, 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 so. So, ja, ich mache so ein bisschen sternenförmig, kann man dem so sagen. Ja. Sternenförmig kann man, glaub ich, schon sagen. Wenn nein, nein, doch nicht. Das ist echt, hat zu viel so Kanten für einen Stern. Aber auf jeden Fall mache ich es so, wie ich es schön finde. So, die Grundform steht. Dann bauen wir da natürlich überall noch eins höher. Ja, mit Erde. Ich bin so ein Kandidat, der sich immer wieder verbaut. Immer, immer, immer wieder. Und jetzt kommt aber die Axt mal grad da hin, so. So, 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 so. Minecraft ist eben ganz speziell zum Let's Playen, finde ich, weil, ja, man muss die ganze Zeit schnurren. Es gibt nicht irgendwie eine Story, wo man, ja, einfach muss ein bisschen zuhören. Das ist auch beim Civilization ein bisschen so, dass man, ja, eben, man muss recht viel selber sagen, weil die Story, eben, es gibt eigentlich keine Story, die machst du selber. Einfach am Schluss, ja, eben, Minecraft, wann ist das fertig? Hä? Theoretisch, wenn man in End geht, dann hat man nachher einfach nichts mehr. Aber ist immer noch in dieser Welt. Aber, ja, eben fertig kommst du das eigentlich Game nie über, weil du kannst immer wieder etwas Neues machen. Wenn du denkst, jetzt hast du wirklich alles ausprobiert, dann kommt wieder ein neues Update, dann hast Ziemlich viel Neues wieder, ja. So, jetzt bräuchte man Glas. 25, ja. Ah, ja, ein bisschen Glas brauchen wir. 8, ich tue mal 6 Kohle rein. So. Und wir gehen ein bisschen Sand farmen. Da unten. Und da. Ich will echt viel dort mit Glas arbeiten bei meinem Haus. Ich finde, das ist einfach schön. Und jetzt müssen wir uns dann nachher um unsere Nahrungsmittelproduktion kümmern, weil wenn das so weitergeht, dann verhungern wir gleich. Seht ihr, wir haben schon wieder 3 Essen weg und ich bin immer einer, der gerne rennt. Ja, sehr gerne immer. Und so verbrauche ich halt sehr, sehr schnell Essen. Ja. Und da seht ihr, ein Baum ist wieder gewachsen dort unten. Also einer sicher, den wir gepflanzt haben. Hallo. So. Dann tun wir das da noch ein bisschen weg, ein bisschen ebener machen. Eben, ich muss jetzt erst mit den Schaufeln abbauen. Egal, wir haben im Moment genug Steine, dass wir uns einen anderen könnten machen. Ich wollte einfach den Baum gerade wieder abpflanzen, damit ich weiss, wo er war. Solange noch nicht Gras über die Sache gewachsen ist. So. Was haben wir wollen? Sand abfarmen. Ja, am besten geht mir schon in die Wüste zum Sand abfarmen, aber wir haben ja dort hinten eine, glaube ich, da. Oder? Oder ist die da gewesen? Nein, nein, ich glaube, die war da hinten gewesen. Ah, ich weiss es nicht mehr. Ich gehe da mal anschauen, irgendwann. Auf jeden Fall, dort könnten wir schneller Sand, also schneller, viel mehr Sand abbauen, aber ja, wenn wir gerade vor der Haustür viel Sand haben, warum nicht? Dann haben wir noch gerade das, oder? So. Wie viel haben wir wieder? 40. Ja, 40, das langt fürs Erste, sicher. Ausser, nein, die zwei noch. So. Ah genau, noch etwas. Fürs Erste werde ich mit keinem Texture Pack spielen. Ich finde einfach, das Default ist am witzigsten zum Anfangen. Und dann nachher werde ich schon mit einem spielen, klar, aber das hat noch ein bisschen Zeit, finde ich. Ist jetzt nicht das Wichtigste bei Minecraft, dass man das Texture Pack muss haben, sondern dass man lustig spielt und ja, dass man Fun hat bei der Sache. Ja, ich sehe, glaube ich, ich habe schon ein bisschen überzogen mit der Zeit. Mal schauen, ob das YouTube noch genehmigt. Sonst muss ich den Part ein bisschen anders zusammenschneiden. Ja, dann sehen wir uns im nächsten Part. Schöne zusammen. Peace.